Liebe Menschen in Hamburg, das Mimi-Projekt mit Migranten und Migrantinnen für Migranten und Migrantinnen möchte Sie über aktuelle Verordnungen informieren. Aktuell erhalten wir fast wochentlich Veränderungen, weil die Situation auch ins Positive schnell verändert. Ab dieser Woche, vom 6. Juli, sind private Feiern mit 10 Personen erlaubt. Kinder unter 14 Jahren, Menschen, die gegen Corona vollständig geimpft sind und Personen, die schon einmal Corona hatten, werden nicht mitberechnet. Bei den Zusammenkünften muss kein Abstand zu den anderen Personen eingehalten werden. Es wird jedoch empfohlen, nicht unbedingt notwendigen Körperkontakt zu vermeiden. Wenn in Innenräumen mehr als 10 Personen zusammenkommen, gelten die Regeln für Veranstaltungen ohne feste Sitzplätze. Tanzveranstaltungen im Freien sind bis 200 Personen unter bestimmten Voraussetzungen möglich. Die Voraussetzungen sind ein Hygiene- und Schutzkonzept, die Einhaltung des Abstandsgebots 1,5 Meter, Testpflicht, Voranmeldung und digitale Kontaktnachverfolgung, Luca-App. Es ist sicherzustellen, dass Shishas und keine andere Wasserpfeifen, Einwegschläuche und Einwegmundstücke nur durch jeweils eine Person genutzt werden und die Wasserpfeifen nach jeder Benutzung gereinigt werden. Der Verzehr von Speisen und Getränken ist nur am Tischen erlaubt. Konzerte oder andere Veranstaltungen dürfen wieder angeboten werden. Voraussetzung ist, dass für die Teilnehmerinnen und Teilnehmer feste Sitzplätze bereitstehen und die Hygiene- und Schutzkonzepte, das Abstandsgebot sowie die Testpflicht eingehalten werden und die digitale Kontaktnachverfolgung über die Luca-App möglich ist. Bei der Abfertigung zum Eintritt einer Kreuzfahrt müssen Passagiere einen negativen Corona-Testnachweis vorlegen. Im öffentlichen Nahverkehr, Bus, Bahn und auch im Taxi muss weiterhin eine Maske getragen werden. Es reicht eine einfache OP-Maske. Eine FFP2-Maske ist nicht mehr notwendig. Die Maskenpflicht auf bestimmten Plätzen oder in bestimmten Straßen konnte durch die sinkenden Fallzahlen fast überall aufgehoben werden. Nur dort, wo kein Mindestabstand von 1,5 Meter eingehalten werden konnte, muss eine medizinische Maske getragen werden. Sport darf wieder auf und in allen Sportanlagen betrieben werden. Auch Mannschaftssport ist unabhängig von der Personenzahl erlaubt. In geschlossenen Räumen ist die Anzahl der erlaubten Personen abhängig von der Raumgröße. Eine Person je 10 Quadratmeter Fläche. Außerdem müssen die Hygienevorschriften eingehalten werden, Kontaktdaten sind zu erheben und es muss ein negativer Test vorliegen. Dies gilt nicht für Kinder bis 14 Jahre. Laufveranstaltungen, Radrennen oder vergleichbare nicht stationäre sportliche Wettkämpfe, kontaktlose Sportarten im öffentlichen Raum und unter freiem Himmel sind mit bis zu 250 Sportausübenden zulässig. Es muss ein Hygiene- und Schutzkonzept, Testpflicht, Voranmeldung und digitale Kontaktverfolgung möglich sein. Freibäder, Hallenbäder und Thermen dürfen wieder öffnen. Bei allen Besuchen in Hallenbäder und Thermen ist ein aktuell negativer Corona-Test oder ein vergleichbarer Nachweis nötig. Für Freibäder besteht keine Testpflicht. Beim Schwimmen gilt das Abstandsgebot mindestens 1,5 Meter Abstand. Schwimmkurse für Kinder dürfen durchgeführt werden. Öffentliche und private Spielplätze dürfen von Kindern unter 7 Jahren nur unter der Aufsicht einer sorgeberechtigten oder zur Aufsicht berechtigten Person genutzt werden. Für die beaufsichtigende Person oder für Kinder ab 14 Jahre gilt das Abstandsgebot. Zoologische und botanische Gärten sind geöffnet und können ohne Voranmeldung besucht werden. Aber die Größe von geführten Gruppen muss so begrenzt werden, dass die Teilnehmenden das Abstandsgebot einhalten können. Die Begrenzung der Gruppengröße und den Abstand zu anderen Personen einzuhalten, gilt auch bei Stadtführungen sowie in Museen,
Gedenkstätten, Galerien, Ausstellungshäusern, Bibliotheken und Archiven. Saunen, Dampfbäder und Wellnessangebote dürfen wieder öffnen. Der Abstand 1,5 Meter muss eingehalten werden und es besteht eine Testpflicht. Der Zutritt und Inanspruchnahme von sexuellen Dienstleistungen ist nur nach Vorlage eines negativen Coronavirus-Testnachweises, Schnelltest höchstens 24 Stunden und PCR-Test höchstens 48 Stunden alt möglich. Fitness, Sport und Yoga-Studios dürfen unter der Voraussetzung einer Testpflicht und Abstandsgebot zwischen den Sportgeräten oder Kursteilnehmer von 2,5 Meter wieder öffnen. Wir hoffen, hiermit können wir alle mit Vorsicht den Sommer genießen. Viel Spaß, bleiben Sie gesund.